Zeit für die nächste Runde mit The Witcher 3, Blood and Wine mit der Hauptquest, nicht Hauptquest, sondern Sidequest, aber trotzdem ein bisschen umfangreicher. Gesänge eines Ritterherzens. Geht zum Schießstand, jo. Mit Geralt von Riva, wortwörtlich. Ja, damals mit der Yaruga und so, wo wir mit Kahir die Brücke verteidigt haben und uns Königin Maeve deswegen zum Ritter geschlagen hat. Also an den Büchern passiert. Hundetitzen, greift zu, solange sie warm sind. Was? Gezwirbelte Schweineohren, Zaunkönigzungen. Was? Jetzt im Angebot. Kommt und holt Ja, ich bin da. Hallo. Ja, ciao. Das Schießen gefällt mir. Vielleicht treffen Sie dieses Jahr wieder ein Zuschauer. Na dann, schießen wir mal drauf los. Geralt, also sowas. Ist aus dir ein fahrender Ritter geworden? Spaß beiseite. Ich bin beruflich hier. Nimmst du auch teil? Ob ich teilnehme? Haha! Ich werde Reinfahren von Atre hinwegfegen. Gerade habe ich ihn noch gesehen, ein Nervenbündel. Stopft sich die Nase mit Fistech voll, als könnte ihn das stehlen. Ist denn das regelkonform? Wer will schon einem Nilfgaarder beibringen, sich an die Regeln zu halten? Hör mal, Geralt, ein Rat. Leider wird bei deinem Zielschießen-Duell die Sonne dir genau ins Gesicht strahlen. Das ist mir völlig einerlei. Aber toll ist es nicht. Wir müssen doch jetzt beide warten. Spielen wir derweil eine Runde Gwent. Wenn du gewinnst, tausche ich mit dir. Ich komme aus dem Süden, mir macht die Sonne nichts. Da bin ich komplett anders. Eine halbe Stunde in der Sonne und ich bin sowas von erledigt. Aber Gwent bin ich immer für haben. Zu einer Partie Gwent sage ich nie nein. Abgesehen davon, die sitzen noch unter einem Zelt. Hä? Verstehe ich gerade nicht wegen der Sonne und so weiter, aber ist egal. Skoyatel-Deck. Ja? Ne, von mir aus. So, was haben wir hier alles Schönes? Das sind Scheißkarten. Brauche ich sowieso nicht. Nein, aber trotzdem zwei. Scheiß die Wand voll. Toruviel. Wow. Ich brauche mehr Karten. Und er ruft ein paar Kumpels. Du, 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 du. Gauntodim. Zack. Achso, aus der Hand auch. Ups, mein Fehler. Ich dachte, es geht nur irgendwie, naja, um Deck. Hast du einen Gewinn? Ich glaube, hast du einen Gewinn, wa? Na, habe ich den Kartenvorteil. Du, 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 du. Hä? Ist der doof? Das ist, glaube ich, die dämlichste Kai, die ich jemals gesehen habe. Was will das heißen? Was macht der? Hey Milva! Ist lange her. Und gerade Kavi hier waren und Regis der noch davor kommt. Also. Ja. Verdammt, mir fällt der Name ihm noch nicht ein. Also Name von. Ja, es ist eine weitere Begleiterin dieser Gruppe. Die hat optischen Peinlichkeit mit Ciri. Aber der hat so einen seltsamen Namen, den ich gar nicht richtig aussprechen kann. Reglume. Ja, nee, ich kann es nicht. Scheiße. Ist egal. Ich frage mich echt, ob hier irgendwie Wilgefortz nochmal auftaucht, in irgendeiner Form. Es gab schon mal irgendwie so Gerüchte, aber man weiß, wie das nicht Gerüchten ist. Ja. Ich muss sagen, Kartenvorteil war. Kann er zurückholen, okay, natürlich kaum eine starke irgendwie. Ja, mal gucken. Dennis! Der gute alte Dennis! Ich glaube, den haben wir ja noch kein Witcher-Spiel gesehen, wa?
Unsere guten alten Zwerge-Freunde. Ja, ich meine, Sultan hat also einen Auftritt in The Witcher 1 auch, 2 und 3. Ja, dann wusste ich doch noch ein wenig. Ich mache mal ein bisschen sowas. Mal gucken, was er noch drauf hat. War nur noch 4 Karten. Kann nicht mal so etwas Tolles sein. Nö, nichts Tolles, aber Nerviges. Ich darf ihn eigentlich nicht gewinnen lassen, wegen Effekt seiner Square Tail Deck, so wisst ihr ja. Das ist auch ein bisschen nervig. Oh, komm on, 2 Karten noch. Ich passe mal. Ach du Scheiße, der Ciri! Wieso hast du Ciri? Wieso habe ich sie immer noch nicht? Das ist eine gute Frage. Alter, jo, wer hätte aus The Witcher 2 auch noch? Ja, leck mich da. Natürlich, die besten haben bis zum Schluss aufgehoben. Das kann ich mal machen, ja, ja. Braucht meine restlichen Karten noch? So. Gratulation. Wir tauschen, wie vereinbart. Das war wirklich kurzweilig. Die Herrin Vivienne kommt sicher jeden Moment. Es ist Zeit. Ich muss zur ersten Herausforderung. Viel Glück. Ja, was haben wir bekommen? Karte. Edle Ritter, ich begrüße euch. Dieses Jahr ist die Ehre und Pflicht, dem Turnier als Patronin vorzustehen, mir zugefallen. Möget ihr ehrenhaft kämpfen, auf dass ich einem von euch den großen Preis des Turniers verleihen darf. Ihr habt eure Eide geleistet und Körper und Seele vorbereitet. Es ist an der Zeit, dass ihr euch bewährt. Seht nur, Horm Akaspark von den Mechtinern. Ui, wird das schwierig, die Reime zu wienern. Nun muss er treffen, die Ziele in Blau, tunlichst rapide und auch sehr genau. Gegen ihn sehen wir ein neues Gesicht. Geralt von Riva, den kannte ich noch nicht. Nehme er getrost jene Ziele in Rot aufs Korn und treffe recht viele. Möge der Beste gewinnen. Mögen die Spiele beginnen. Geralt erfährt einen bitteren Spagat. Man kann's nicht erraten, das Endresultat. Hä? Wieso Spagat? Habe gewonnen. Geralt liegt vorne, die andere... Ich bin zu schnell fürs Spiel. Geralt von Riva, er triumphiert, während hingegen sein Gegner verliert. Dein Preis, Herr. Eine Armbrust, die dein Wappen trägt. Ich gratuliere dir. Danke, Herrin. Diese bescheuerte Wappen werden wohl nie mehr los. Nein, das Wappen selbst geht, finde ich jetzt nicht so schlimm, aber das mit dem Karamus drumherum, das wie eine Kochschürze aussieht. Oh, Alter. Erzählst du mir, welche Preise es noch gibt? Leider kann ich dir nicht mehr Zeit widmen als den anderen Teilnehmern. Die Pflicht ruft. Vergib mir.
Jo, kein Problem, Julia. Mein Hexermedaillon vibriert stark. Das kann nur eins bedeuten. Magie. Die Erklärung ist sicher eine Enttäuschung. Der Duft, den ich benutze, wird von einer Zauberin angemischt. Gegen jemanden wie dich zu verlieren, ist auch eine Art Sieg. Nimm auch meine Glückwünsche entgegen. Danke. Bitte hau ab. Das Flimmern, das nervt. Danke. Scheiß Grafikfehler. Gut gemacht. In der Zwischenzeit habe ich herausgefunden, welches Zelt die Herrin Vivienne bewohnt. Vielleicht findest du da was Aufschlussreiches. Du hattest recht. Vivienne steht unter irgendeinem Fluch. Das habe ich gemerkt, als sie das Turnier eröffnet hat. Dann haben wir keine Zeit zu verlieren. Gehen wir. Ich habe noch was anderes zu tun. Hallo, ich muss noch, das ist, von mir aus. Ja, gehen wir. Und die anderen zwei, ja. Fechten, Das ist reiten. ihr Zelt. Geh rein und sieh dich drinnen um. Ich rufe wie eine Eule, wenn jemand kommt. Ja, von mir aus. Wie gesagt, überall Kratzspuren hier. Klauenspuren. Ich weiß nicht, was das für ein Vieh war. Nur, dass es groß war. Augen eines Rehs. Von Locken um Hör auf zu quatschen. Ein Tiegel mit Tarnsalbe. Hier ist mächtige Magie am Werk. Was das Vibrieren des Medaillons erklären würde. Obwohl, man sieht es ja kaum. Das finde ich etwas, was man in Witcher 3 ein bisschen zu wenig einbringt. Das Medaillon hat eigentlich immer eine starke Bedeutung für den Hexer. Das hat man in Witcher 1 und vor allem Witcher 2 eigentlich ein bisschen besser integriert. Naja. Also Witcher 2 bin ich jetzt nicht mehr sicher. Witcher 1 lange her, dass ich nur daran erinnern könnte. Alles ist dunkelgrün oder gelb. Offenbar ist Yen nicht die einzige, die einen Farbtick hat. Nö, garantiert nicht. Jetzt nichts mehr. Ich sehe nichts Rotes. Hallo? Ich wollte sagen, Quest verbuggt? Kann nicht sein. Mäzenersalz. Damit macht man Kompressen. Ist sie verletzt? Da kommt jemand. Rasch. Du wolltest doch wie eine Eule rufen. Wir reden später. Jetzt müssen wir zurück zum Turnier. Zeit für den zweiten Wettkampf. Meine Herren, was sucht ihr im Zelt meiner Herrin? Inspiration? Hebt euch hinweg! Egal, wir haben was zu tun. So, ganz kurz speichern. Wir haben irgendwie gewonnen, aber offenbar keine neue Karte gekriegt. Was zum Henker? Also Karte wegen Gewinnspiel, will man natürlich. Und dann gewonnen ja auch. Oh, der Rennparcours. Ach du Scheiße, das kann was werden. Ich bin gespannt. Höret und sehet, ihr hochstehenden Herren, hier sind die Edelsten, nah und auch fern, versammelt, um heuer eins zu tun. Zu suchen und finden Ehre und Ruhm. Möge das Glück heute mit ihnen sein, während wir uns ihres Anblicks erfreuen. Palmerin, der Baron von Longfall. Linos von Mettina. Reinfahren von Atre. Horm Akaspark von Mecht. Donimir von Troja. Die Namen, ey. Guy de Bois Fresnay im Dienste der Herzogin. Delvin von Kregiau. Graf Tai von Dorndal. Und recht viele. Anseis, Prinz von Lyrien und Rivien. Was macht denn der hier? Gerald von Riva. Einen Riesenapplaus für Grégoire de Gorgon. Der Stille zog letztes Jahr siegreich davon. Der Ritter, der heute sich qualifiziert, siegt erst, wenn er über Grégoire triumphiert.
Lasst euch am besten von einem gescheiten Barden durch all die Turnierregeln leiten. Ritter Sporn, bist du das? Nicht sagen. Du wagst es, dich in ein Turnier für Edelleute einzuschleichen? Es war meine Mutter Mewe, Königin von Lyrien und Rivien, die dich in den Ritterstand erhoben hat und die du wenige Tage darauf so schmählich verraten hast. Ups. Deine Anwesenheit ist eine Beleidigung meiner Ehre. Und deine Anwesenheit ist eine Beleidigung meiner Augen. Wenn du fertig bist, geh beiseite, Prinz. Unsere Herren und Patronen begrüßt das Turnier. Vivienne, Schönheit betörender Zier. Seid von Herzen gegrüßt, werte Ritter. Möge mein Vorsitz euch leiten und den Pfad von Ehre, Tapferkeit und Ruhm weisen. Nimm meine guten Wünsche entgegen, Herr. Widme dein Können dem Turnier und nur dem Turnier. Ritter, nun ist es endlich soweit. Sitz also auf und mach dich bereit. Damen und Herren von edler Geburt, bald schon verfallen die Rappen in Spurt. Wie müssen sie rasen, um's zeitig zu schaffen? Ja, das ist ein Schauspiel zum Raunen und Gaffen. Seht, wie die Stute von Geralt dahin fliegt und seine Frisur sich adrett in den Wind schmiegt. Reimen kann er, muss ich ihm lassen. Muss ich ihn durchreiten. Spielt dir? Aufsätze. Und los geht's! Es donnern die Hufe, es donnert Applaus. Nun wird es sich zeigen, wer prescht wohl voraus. Ich bin doch lieber ein bisschen... Ach, scheiße, ich muss doch rennen. Ich habe die Schwerter geschliffen, das Pferd gestriegelt, die Rüstung geölt. Moment! Weiter so, Plätze. Ich hab, glaube irgendwas, also ich hab sie, glaube irgendwie getroffen, obwohl ich dann irgendwie nichts gehört oder gesehen habe. Naja. Wow. Das war mir doch fast schon zu knapp. Ich sehe so wenig. Ah, scheiße! Mann, wieso hast du irgendwie... Geralt, ich verstehe es nicht! Beim ersten Mal aber gar nicht irgendwie... Naja, versteht schon. Getroffen. Ich habe mich getroffen? Entschuldigung, vorhin auch getroffen, aber okay, wir kennen ja irgendwie das Spiel. Ja, toll, jetzt. Weg falsch? Ja, war es gerade ein bisschen lang gedauert. Oh mein Gott, habe ich erst die Hälfte. Ein bisschen über die Hälfte natürlich. Das war gerade schnell. Scheiße, wollte gar nicht hin! Mann, er lässt immer zu früh los. Was ist hier los mit dem Spiel? Ich halte die Taste gedrückt, Freunde. Man kann Michael lässt die Taste los. Wieso macht er das? Mache gar nicht.
So. Nein, ist das knapp. Kann er schnell genug sein? Die Spannung steigt ständig. Das schafft... So, Spannung, wir haben es geschafft. Schnell, Plätze. Puh. Was für ein Rennen! Ein großes Abenteuer! Feiern wir! Zünden wir helle Freudenfeuer! Zu Ehren der ruhmreichen Ritter! Habt Acht! Feiern wir nun die ganze Nacht! Um die Teilnehmer zu ehren, wollen wir Folgendes verzehren. Die besten Speisen, die feinsten Weine. Wer noch lebendig, der holt sich das Seine. Gratulation. Hier, nimm deinen Preis. Einen Sattel mit deinem Wappen. Vielen Dank. Übrigens hat mein Kammermädchen gesehen, wie ein weißhaariger Mann aus meinem Zelt geschlichen kam. Du weißt nicht zufällig, wer das war? Keine Ahnung. Wie kindisch. Gratulation zum Sieg. Und was für ein Sieg das war. Ich bereue fast gar nicht mehr, dass ich nicht teilnehmen konnte. Darauf müssen wir trinken. Komm mit zum Fest. Wir warten zusammen auf Vivienne. Geh du voraus. Einige Zeit später. Und? Was hältst du von Vivienne? Sie ist umwerfend schön. Das meinte ich nicht. Es ist noch zu früh, um was Substanzielles zu sagen. Eins weiß ich aber sicher. Sie verwendet mächtige Magie und Illusionen zur Maskierung. Willst du behaupten, dass sie in Wirklichkeit anders aussieht? Bislang rate ich nur. Wir haben noch Zeit, bis Vivienne kommt. Trinken wir. Hoch die Tasten! Auf Vivienne. Mögest du einen Weg finden, ihr zu helfen. Auf Vivienne. Auf uns! Als ich sie zum ersten Mal sah, verstand ich plötzlich, was die ganzen Gedichte und Balladen sollen. Liebe ist nicht nur Poesie. Manchmal ist sie Prosa und manchmal sogar richtig hässlich. Das sagst du nur, weil du Vivienne nicht so kennst wie ich. Ein Leben an ihrer Seite wäre der Himmel auf Erden. So gut kennst du sie doch auch nicht. Deine Anwesenheit bei diesem Turnier ist eine Beleidigung meiner Ehre. Ich bestehe auf Satisfaktion. Dann geh doch ins Bordell. Feigling, berittener Kampf in der Arena. Ich fordere dich heraus. Wir sind so kindisch. Ich habe hier noch zu tun. Duellieren wir uns ein andermal. Du darfst eine Herausforderung nicht ausschlagen. Das wäre unehrenhaft. Du würdest vom Turnier ausgeschlossen. Was wird dann aus Vivienne? Feigling. Na schön. Wir sehen uns in der Hauptarena. Wir hätten das andere Wappen nehmen sollen. Obwohl, er echt einen Möge Unterschied das macht. Blut, das ich vergießen werde, die Schande deiner Feigheit abwaschen. Bringen wir es hinter uns. Schnell. 3, 2, 1. Haben wir uns auch getroffen? Jetzt schon. Seltsam. Oh. Ist man verarschen? Geht doch. Ja, oder auch nicht. Komm her, du Feigling! Mund halten und kämpfen. Die Götter haben mich mit einer Niederlage gestraft. Aus Gründen, die nur ihnen bekannt sind. Aber glaub nicht, dass deine Feigheit vergessen wird. Meine Güte, hörst du nie wieder auf? Das wird jetzt ein für alle Mal geklärt. Ich musste damals das Lager deiner Mutter verlassen,
weil jemand anderes meine Hilfe brauchte. Und zwar dringend. Ich konnte und wollte diese Person nicht im Stich lassen. Pah! Das heißt also, du bist zu einer geheimen Mission aufgebrochen und hattest geschworen, sie niemandem zu offenbaren? So ähnlich, nur ohne Schwur. Und ich will die Einzelheiten der geheimen Mission immer noch nicht offenbaren. Kannst du das als Rechtfertigung akzeptieren? Du warst zum Zweikampf bereit und hast dich als wahrer Ritter bewiesen. Also nehme ich dein Wort als das eines Ehrenmannes. Das freut mich. So, jetzt habe ich zu tun. Ach ja, Königin Maeve. Eine starke Frau, wenn auch ein bisschen zu dramatisch. Diese herrliche Feier von Tapferkeit und Ehre erfreut mein Herz. Und auch euer Anblick, die ihr die Rittertugenden alltäglich pflegt und nach Größe strebt. Doch nach der Zeit des Kampfes kommt die Zeit des Friedens und der Rast. Also lade ich euch alle, die ihr beim Turnier gekämpft habt, zu einem Fest ein, das im Namen eurer Ehre gegeben wird. Wer von euch etwas Abgeschiedenheit wünscht, der kann sich in eins der privaten Zelte in der Nähe zurückziehen. Das Scharmützel wird morgen ausgetragen. Möge der Ruhm für jeden Einzelnen von euch in Reichweite sein. Der Beste unter euch wird die Ehre haben, gegen den Titelverteidiger anzutreten. Dies ist der ruhmreiche Grégoire de Gorgon, Sieger des letztjährigen Turniers. Nun feiert und lasst es euch wohl ergehen. Vergesst nur nicht die Prüfung, die morgen auf euch wartet. Folge ihr. Wir treffen uns vor dem letzten Wettstreit in deinem Zelt. Du musst ihr helfen. Ja, wir können es mal versuchen. Dieser grauhaarige Typ geht sich auf der Suche nach Herrin Vivienne. Sicher ein Irrer. Stelle Sie zur Rede! Madame? Seltsam. Ich war sicher, dass ich sie hier finde. War ich mir auch. Weggeflogen. Ich sollte hinterhergehen. Och nö, ernsthaft? Offenbar führt mich der Vogel irgendwo hin. Warum? Oh ja, ein Vogel hinterher, ja, wieso eigentlich nicht? Folge dem Vogel! Wir haben doch keinen Vogel! Und wo der Vogel uns genau hinbringen wird, das ein riesiges Wildschwein. Das erfahren wir in der nächsten Episode, Freunde, bei The Witcher 3 Blood and Wine. Alter, die Quest, ey. Dauert länger als erwartet. Gesänge des Ritterherzens. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Vogel, bleib hier. Scheißviech. Oh oh. Hinterher!